Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Taktik Fuchs. Ja Leute, diesmal zum Champions League Spiel bei Galatasaray Istanbul. Ja, vieles stellt sich ja mal wieder von alleine auf. Ole ist klar, Neuer ist noch nicht so weit, beziehungsweise soll halt nochmal ja, Spielpause kriegen. Ole ist gerade in einer guten Form. Bin sehr gespannt, wie er da besteht mit der Lautstärke. Ja, aber darf man natürlich auch alles nicht so überbewerten. Ansonsten, De Ligt ist klar. Wo ist Menjay? Wo ist er? Wo ist er? Wo ist er? Sollte auch klar sein, haben mir ganz gut gefallen gegen Mainz. Unsere Außenverteidiger waren leider unterste Kanone. Unsere Innenverteidigung war eigentlich echt okay. Ja, ich denke, am Kimmich kommen wir nicht vorbei. Kimmich hat es auch sehr gut gemacht gegen Mainz. Wäre bei mir auch die 6. Und wenn er die 6 so interpretiert, wie gesehen, ja, sollte das passen. Ja, unsere Außenverteidigung wird ein bisschen wild. Von daher mache ich das mal zum Schluss. Ja. Und Alternativmangel ist Leimer natürlich die 8. Aber könnte man natürlich auch einen Kretzig oder sonst wen bringen. Ja. Erstmal Leimer. Ansonsten, ich denke, unsere Außen werden klar sein. Mit dem Koman. Und ja, ich würde auch in Sané nochmal die Chance geben von Anfang an. Hat jetzt gegen Mainz, war er jetzt mal wieder so in alte Verhaltensmuster zurückgefallen. Aber das würde ich mir angucken bis zur Halbzeit. Sollte er wieder in diesem Verhaltensmuster rumeiern, würde ich ihn zur Halbzeit auswechseln und Tell bringen. Ja. Ja, dann kommen wir jetzt zu der verkannten Zehnerposition. Bin ich ganz ehrlich, ich würde mit Müller anfangen. Auch wenn es ein Musiala echt ganz okay gemacht hat gegen Mainz, aber teilweise auch wieder ein bisschen zu verspielt. Aber er hat es echt okay gemacht. Von daher würde ich mit Müller starten. Einfach auch aufgrund seiner Erfahrung. Ja. Ist ein Hexenkessel, kann für den einen oder anderen vielleicht ein bisschen überwältigend sein. Von daher würde ich mit Müller starten. Dass der Müller nicht unbedingt für 90 Minuten Saft im Tank hat, ist klar. Aber ich denke mal, so eine Halbzeit kann er auf jeden Fall Vollgas geben. Und so würde ich das mit ihm auch absprechen. Ne? Wenn der Akku leer ist, halt auswechseln und gut ist. Sollte das Ganze irgendwie nicht klappen, dass Müller irgendwie, weiß ich, keine Form hat oder so, kann man ihn natürlich auch zur Halbzeit auswechseln. Ich will aber erstmal mit Müller starten. Einfach, dass ein bisschen Erfahrung da auf dem Platz ist, ja, weil er halt auch viel coacht und so weiter. Das wäre meine Geschichte. Ansonsten würde ich einen ganz wilden Move machen. Auch wenn es natürlich, wo wir gerade beim Thema Erfahrung sind. Ich würde einen Kretzig auf links bringen, also linken Verteidiger. Und ich würde den Davids als rechten Verteidiger bringen. Eine ganz wilde Kiste. Warum? Ja, erstmal spielen wir eh nicht mit Flanken. Ja, also wir haben es ja im Stream letztens besprochen. Wenn ich alle Spiele mal zusammennehme, erinnere ich mich irgendwie an 10 Flanken aus dem Spiel heraus. Ja. Gut, Davis war bisher der Einzige, der überhaupt mal, ich glaube, für Davis habe ich 3 Flanken gesehen in allen Spielen zusammen, aber unsere Präferenz ist ja nicht mit Flanken zu spielen. So, von daher kannst du Davis auch auf die andere Seite stellen. Ja, ich verstehe das, dass man, wenn man mit Flanken spielt, sagt, jo, der kann nur Linksverteidiger spielen. So kann er auch auf der rechten Seite spielen. Sehe ich jetzt keinen Grund, der dagegen spricht. Ja, auch wenn er ein Linksfuß ist. Wenn wir nicht mit Flanken spielen. Ja, hat er sogar noch die Möglichkeit, nach innen zu ziehen und auch mal den Torabschluss zu suchen, ne? Wenn es so weit gehen sollte. Bei Defensivleistung, ja, ist ein Davis halt genauso schlecht, wie es ein Leimer wäre. Mazraoui wird bei mir nicht spielen aktuell. Ja. Ja, das ist einfach den Umständen geschuldet. Da würde ich halt erstmal irgendwie ein klares Statement einfordern. Das tut der Verein nicht. Ja, schwierig. Natürlich können wir es nur fußballerisch betrachten. Dann wird natürlich ein Mazraoui spielen. Bei mir
wird er erstmal nicht spielen und wird erstmal eine kleine Denkpause kriegen. Ja, auch wenn wir Probleme auf der Position haben, wir haben aber noch einen Bounazar, aber ja, keine Ahnung, den da jetzt einfach reinzuwerfen in so einem Spiel will ich auch nicht tun. Ich traue das dem Kretzig zu, ist jetzt auch nicht die Defensivbombe, ja. Das ist klar, ist ein Davis auch nicht, ist ein Leimer nicht. Ja, ich finde von allen Verteidigern, die wir so haben, ist ein Mazraoui wahrscheinlich noch der Defensivstärkste. Ich weiß nicht, wie weit ein Guerrero schon ist, ansonsten würde ich halt einen Guerrero auf links bringen und würde einen Kretzig halt auch erstmal draußen lassen. So, das weiß ich aber nicht, ob der schon so weit wäre. Ja, ist ein bisschen wilde Geschichte, aber nochmal, wir spielen aktuell nicht mit Flanken irgendwie großartig. Und ja, ansonsten muss halt ein King flanken. Ne? Er spielt auf der richtigen Seite, soll ja auch nicht das Problem sein. Muss dann nicht der Fonzie Davis machen. Ja, von daher würde ich das einfach mal so ausprobieren. Man könnte natürlich auch sagen, macht einen Kretzig nach rechts, wenn Fonzie da irgendwie das gar nicht hinbekommen sollte. Weil nochmal, auch da ist die Geschichte mit Links- und Rechtsfuß. Vielleicht wäre das sogar noch ein bisschen besser, weil er vielleicht ein bisschen unbekümmerter ist, dass man Kretzig auf rechts stellt und Fonzie da auf seiner linken Seite lässt. Ist noch ein bisschen noch nicht so festgefahren auf seiner Posi, der Kretzig, denke ich mal, wie ein Fonzie Davis. Könnte man genauso machen, ne? Spielt jetzt nicht die große Rolle, wer wo ist. Wenn es ganz schwierig werden sollte auf der Rechtsverteidigerposition, könnte man auch einen King auf die Rechtsverteidigerposition stellen und vorne halt einen Sané nach rechts, einen Tell nach links. Das würde genauso funktionieren, hat der King auch schon mal im Notfall gespielt. Ich traue ihm das auch zu. Klar, er muss ein bisschen seinen Offensivdrang bremsen, aber hat er in der französischen Nationalmannschaft, meine ich, auch schon mal gespielt. Es ist ja nicht so, als wenn wir keine variablen Spieler hätten. Ne? Und ja, sind wir ganz ehrlich, ich glaube, ein Coman kann es defensiv auch nicht schlechter machen, wie es ein Leimer als Rechtsverteidiger getan hat, die letzten Spiele. Also von daher, ja, ich bin sehr gespannt. Ich weiß nicht, wie Galatasaray Fußball spielt, ob sie viel über die Außen spielen. Dann wird es auf jeden Fall eine interessante Kiste, weil da haben wir aktuell auf jeden Fall unsere Schwächen auf den Außenverteidigerpositionen, egal wer da spielt, auch wenn hier ein Mazraoui spielen würde. Da haben wir auf jeden Fall unsere Schwächen aktuell. Ja, das kann man ganz klar so sagen. Ja, Musiala wäre für mich dann die erste Einwechseloption in der Offensive. Ja, neben Tell dann. Coman hat gerade gute Form. Sané, wie gesagt, muss man gucken, wie sich entwickelt. Ich glaube, Gnabry ist auch wieder mit im Kader. Also ist nicht so, dass wir keine Alternativen hätten. Da muss man dann auch nicht rumweilen. Ja, rumweinen. Ansonsten haben wir einen Tell, wir haben Choupo-Moting noch als offensive Option. Wie gesagt, Gnabry ist wieder da. Es ist nicht so, dass wir keine Option haben. Guerrero weiß ich nicht, wie weit er ist. Wäre sonst auch natürlich auch noch eine Option für die Mitte, aber auch für die Außenverteidigung. Ja, Innenverteidigung ist mau. Wenn da irgendwas passiert, wird's wild. Das ist vollkommen richtig. Ja, aber zur Not müsste dann da ein Kimmich in die Bresche springen, ein Leimer auf die 6 und ein Musiala auf die 8 zum Beispiel. Auch das würde gehen. Also, immer mal die Kirche im Dorf lassen. Es wird ein interessantes Spiel werden, denke ich. Ich denke, Stimmung wird brennen. Ich denke, Galatasaray wird heiß sein. Ich weiß nicht, was da mit Icardi ist. Es scheint ja verletzt zu sein. Muss man mal abwarten. Ja, ich erwarte einen heißen Tanz heute Abend und ein interessantes Spiel. Und das wäre meine etwas unkonventionelle Aufstellung. Wie immer, gerne eure Meinung in die Kommentare. Ich denke, mit der Aufstellung gehen nicht viele mit. Das ist auch völlig okay. Ist nur meine Meinung. Rot-weiße Grüße gehen raus, Leute. Ich wünsche euch ein schönes Spiel heute Abend. Bis denne.